Diesen fütternden Schwarzhalstaucher konnten wir in einem friesischen Moor bei Leeuwarden auf unserer Reise zum Lauwersmeer in Holland beobachten. Schwarzhalstaucher zählen zu den Lappentauchern. Sie sind also Verwandte von Haubentaucher, Rothalstaucher und Zwergtaucher, aber auch des ähnlichen Ohrentauchers. Im Brutkleid sind die kleinen Taucher kaum zu verwechseln, aber die prächtigen goldenen Ohrbüschel und den schwarzen Hals zeigen sie weder im Jugendkleid noch im Winterkleid. Daher sind sie dann leicht zu verwechseln mit dem Ohrentaucher, aber sogar mit dem Zwergtaucher. Schwarzhalstaucher brüten in pflanzenreichen Gewässern, gerne in der Nähe von Lachmöwenkolonien, deren Schutz sie suchen. Hier ein Vogel im Jugendkleid. Im Spätsommer treiben sich die jungen Taucher noch im Binnenland herum. Den Winter verbringen Schwarzhalstaucher aber in küstennahen Meeresregionen bis nach Nordafrika und dem Nahen Osten. Diese hier ließen sich im Herbst in der Bretagne beobachten. Im Winter muss man auf die grauen Ohrdecken, den runden Oberkopf und den zierlichen, leicht nach oben gebogenen Schnabel achten. Auch der Ohrentaucher ist im Brutkleid prächtig gefärbt. Die Kombination aus rostrotem Hals und goldenen Ohrbüscheln sollte ihn eindeutig kennzeichnen. Ganz anders sieht das im Winter aus, den auch er auf dem Meer verbringt. Dann ist er bei Wellengang und einigen hundert Metern Distanz manchmal schwer vom Schwarzhalstaucher zu unterscheiden, wie diese Vögel hier im niederländischen Rheindelta. Bei gutem Licht leuchten die weißen Wangen und Ohrdecken und man erkennt den eher flachen Scheitel. Auf kurze Distanz können wir auch den geraden Schnabel mit der hellen Spitze erkennen. Rote Augen haben die beiden Arten übrigens immer. Der Zwergtaucher ist der kleinste im Bunde. Bei ihm überwiegen hell- bis rotbraune Töne. Man sieht ihn nur selten auf dem Meer, denn er überwintert auf unseren Stauseen und Flüssen. Im Sommer aber versteckt er sich gerne in der Ufervegetation von Teichen und pflanzenreichen Seebuchten. Leider sieht man von unseren schönen Tauchern oft nur einen Kringel im Wasser. Unbestimmbar.